Hallo zusammen, ich bin Cécile Vieumier von der Firma Chem2Camp und in meinem Vortrag heute werde ich das Open Source WebGIS Geomapfish vorstellen und wir werden sehen, wie es funktioniert zusammen mit QGIS Server. Ich werde zuerst einen allgemeinen Übersicht über Geomapfish geben, dann werden wir die Vorteile der Verwendung von QGIS Server in Geomapfish sehen, insbesondere in Bezug auf die Symbologie von den Layern. Ich werde darüber eine kleine Demo machen und zum Schluss werden wir noch über das Access Control Plugin sprechen, das die Verwaltung des Datenzugriffs ermöglicht. Aber zuerst ein paar Wörter über Chem2Camp. Wir sind europaweit eines der führenden Unternehmen in der Entwicklung und Integration von Open Source Software. Wir bieten Lösungen im Bereich geografische Informationssysteme, Unternehmensmanagement-Software und IT-Infrastruktur. Insgesamt sind wir über 110 Mitarbeiter in 3 Ländern, das heißt die Schweiz, Frankreich und Deutschland. Was ist Geomapfish? Das ist eine Open-Source-WebGIS-Lösung. Das Projekt ist eine Community, das heißt eine Benutzergruppe von ungefähr 20 Mitgliedern und ein Projekt-Steering-Committee organisiert. Das Ziel der Community ist, die nachhaltige und langfristige Entwicklung von Geomapfish sicherzustellen. Das PSC umfasst ein paar schweizerische Kantone, Städte und ein Ingenieurbüro, die sind alle Benutzer von Geomapfish. Und wir Chem2Camp sind auch dabei ins Committee als Anbieter. Die Community trifft sich regelmäßig, um zu diskutieren über das Stand der Entwicklung und der Finanzierung des Projekts und auch über die Vorschläge des PSC und auch um Erfahrungen mit Geomapfish auszutauschen. Dieses Modell funktioniert seit 2011 und hat die Entwicklung von 2 Hauptversionen ermöglicht. Im Moment ist die Version 3 in der ersten Entwicklungsphase. Sie können mehr über das Projekt erfahren auf der Projektwebseite, das ist geomapfish.org. Betreffend der Architektur, Geomapfish kombiniert ein paar der besten und aktuellen Open-Source-Tools, die es gibt. Das heißt, die Client-Seite ist auf OpenLayer basiert. Das ist eine Open-Source JavaScript-Library für die Kartendarstellung. Für die Serverseite benutzt Geomapfish ein paar Python-Module, vor allem Pyramid, das Python Web Framework. Und für das Drucken von Karteninhalten benutzt Geomapfish das Protokoll Mapfish Print. Das ist auch ein langfristiges Open-Source-Projekt und es wird auch eine Präsentation geben darüber während des FOSGIS-Konferenz. Generell setzt Geomapfish die OGC-Standard-Geodiensten ein. Für das Backend wird Map-Server unterstützt. Und in den letzten Versionen werden auch QGIS-Server und GeoServer unterstützt. In letzter Zeit verwenden mehr und mehr Projekte QGIS-Server, da es interessante Vorteile einbringt. Es ist natürlich auch möglich, die verschiedenen Kartenserver in einem Projekt zusammen zu verwenden und die verschiedenen Vorteile von jedem Kartenserver zu nutzen. Für die Datenablage sind PostgreSQL und PostGIS verwendet und die ganze Applikation läuft jetzt im Docker-Container und kann einfach mit Docker Compose deployiert werden und für die Produktion wird am meisten Kubernetes verwendet werden. Hier ist ein kurzer Überblick von der Geomapfish-Oberfläche. Es gibt eine Desktop-Oberfläche, die Sie können hier links sehen. Sie bietet alle erwarteten WebGIS-Tools, das heißt Messen, Zeichnen, Drucken, Kartenabfrage, Filter und auch weitere spezifische Funktionen, zum Beispiel das Editieren von geschützten Datenbanklayer und so weiter. Die Anwendung ist auch anpassbar und erweiterbar durch generische oder benutzerentwickelte Plugins. Dazu gibt es auch eine Mobile-Oberfläche, die kann ohne zusätzlicher Aufwand deployiert werden. Geomapfish bietet auch eine API, die erlaubt die Integration der Karten in einer beliebigen Software. Zum Beispiel in einem aktuellen Projekt, das wir bearbeiten haben, die Karte wurde integriert in ein Feuerwehralarm-Management-System. Für die Verwaltung des WebGIS gibt es eine spezielle Oberfläche. Sie ist hier dargestellt. Durch diese Oberfläche kann man Layer hinzufügen und auch Layergruppe, Themen und Datenquellen konfigurieren.
Dazu kann man auch die Benutzer, die Rollen und die Berechtigungen der Daten verwalten. Wieso Cookie-Server mit Geomapfish verwenden? Wir haben gesehen, dass Geomapfish unterstützt seit langem Map-Server. Cookie-Server bringt jedoch einige Vorteile mit, die es vielleicht komplementär zum Map-Server machen. Es ist zwar nicht so schnell mit dem Abfrage wie Map-Server, aber trotzdem ein performanter OGC-Kartenserver. Und der große Vorteil ist die WYSIWYG-Konfiguration der Layer in QGIS Desktop und damit auch die breite Symbolisierung und Labellingsoptionen vom QGIS Desktop. Ein anderer Vorteil von QGIS ist, dass es unterstützt viele Datenformate. Man kann natürlich Datenbanklayer einbinden, aber auch Shapefiles, Geopackages und so weiter. Und das Workflow für die Publikation von Daten ist daher sehr einfach. Man fügt das Layer im QGIS-Projekt hinzu und macht die Layer-Konfiguration im QGIS Desktop. Das QGIS-Projekt muss dann auf dem Server hochgeladen werden und das Layer kann dann direkt in Geomapfish dargestellt werden. Seit einigen Versionen unterstützt auch Geomapfish die Verwaltung von den Berechtigungen über den QGIS-Server-Layer mittels des Access Control Plugin und das werden wir ein bisschen später sehen. Und letztens, ein Vorteil von QGIS-Server im Vergleich zum Map-Server ist die höhere Qualität von den Legendes-Bildern. Jetzt machen wir eine kleine Demo von Geomapfish und QGIS-Server. Wir werden die Symbologie von ein paar Layer ändern im QGIS und sehen das danach im Geomapfish. Hier ist eine sehr einfache Beispielanwendung von Geomapfish, die zeigt ein paar Daten über Höhlen in der Schweiz. Wir können hier links sehen unsere Layer Tree. In der Mitte ist natürlich die Karte und rechts haben wir verschiedene Tools, zum Beispiel das Login, das Druck, Zeichnen und Messen und so weiter. Hier in diesem Projekt gibt es ein paar QGIS-Server-Layer, das ist die Punkte, die zeigen die Höhleneingänge und die Linien zeigen die Kantonsgrenze. Wir können auch schnell schauen, dass Verwaltungsoberfläche, das ist dieselbe URL, aber mit Admin am Ende. Auf die erste Seite sehen wir das Layer Tree von unserer WebGIS. Das heißt, das ganze Layer-Organisation. Wir können Layer organisieren auf die andere Seite. Zum Beispiel hier, wir haben die Themen. Auf die nächste Stufe haben wir die Layer-Gruppen. Und letztens unsere Layer. So, in diesem Projekt gibt es eine Mischung zwischen QGIS-Server-Layer und auch externe Layer von SwissTopo. So, die Quelle ist hier in dieser Spalte definiert werden. Sie kann sehr schnell angepasst werden. Und die OGC-Server selber sind in eine andere Seite konfiguriert. Sie können das hier ansehen. Jetzt können wir das QGIS-Projekt von diesem Geomapfish anschauen. Hier sieht man nur die QGIS-Layer. Und sagen wir jetzt, wir wollen die Symbologie von ein paar Layer ändern. Zum Beispiel, ich will die Punkte jetzt in eine andere Farbe zeigen. So, wir machen das ganz normal im QGIS Desktop Oberfläche. Symbologie. Und sagen wir, wir nehmen eine grüne Farbe. Okay. Und für den Kanton Layer sagen wir, wir wollen jetzt Label, so ich gehe unter Label, Single Labels, okay. Dann soll ich das QGIS-Projekt speichern und die Applikation neu deployieren. Wie gesagt, das läuft alles mit Docker, so ich kann einfach Docker Compose Down, Build und Docker Compose Up machen. Und vielleicht noch ein paar Wörter über die Datenquelle. Hier in unserem QGIS-Projekt, wir haben ein paar Layer, die sind in eine lokale Datenbank. Und zusätzlich haben wir auch eine Shapefile-Layer, die ist direkt ins Projekt abgelegt.
und das funktioniert alles zusammen. So, jetzt ist es neu deployiert. Wir gehen zurück in unsere Browser und machen einen Refresh. Und jetzt sieht man, dass unsere Punkte sind jetzt grün und wir sehen die Labels für jede Kanton. So, das ist wirklich ohne weitere Aufwand übergenommen ins Geomapfish. Zurück an den Folien. So, die nächsten Folien werden das Access Control Plugin von QGIS Server vorstellen. Und zuerst, wieso brauchen wir dieses Plugin? Hauptsächlich, weil nicht alle Daten open sind und man will vielleicht den Zugriff an gewisse Daten einschränken, je nach Benutzer oder Benutzergruppe. Ein großes Vorteil dieses Plugin ist, dass es kann zu einem externen Benutzerverwaltungssystem eingebunden werden, das vielleicht in einer Organisation schon vorhanden ist. Und damit ist unsere Rechteverwaltung kohärent innerhalb der Organisation. Und grundsätzlich die Motivation für die Erstellung dieses Plugin war, einen Sicherheitsfilter an der Stufe der Daten zu haben und nicht ein Filter von der OGC Response. Hier ist ein Diagramm, das das Prinzip zeigt. So grundsätzlich ist Access Control ein QGIS Server Plugin. Das Plugin ist schon im QGIS Server Docker Image vom Chem2Chem drin, so es braucht keine besondere Installation. Das Prinzip ist, dass zusammen mit jeder Anfrage zu QGIS Server schickt Geomapfish auch Authentifizierungsangaben. Die werden von Plugin zu den Rechteverwaltung geschickt. Und die Rechteverwaltung prüft diese Angabe und daher definiert ein Filter, das wird danach von QGIS Server an der Daten angewendet. Noch ein paar Punkte zum Access Control Plugin. Wie gesagt, das ist eine Filterung auf der Stufe der Daten. Man kann daher Rechte pro Layer und User vergeben. Und im Zusammenspiel mit der Editieren-Funktionalität im Geomapfish kann man zusätzlich Attribute definieren, die lesbar und/oder editierbar sind für gewisse Benutzer. Und alle die Berechtigungen in Geomapfish können auch je nach geografischem Gebiet definiert werden. Alle diese Einstellungen können durch die Verwaltungsoberfläche definiert und angepasst werden. Zum Schluss ein wichtiger Aspekt von dieser Lösung, weil sie externe ist, es ermöglicht eine kohärente Rechteverwaltung von den verschiedenen OGC-Quellen, die wir vielleicht haben in unserem WebGIS. Zum Schluss können wir das Zusammenspiel von Geomapfish und QGIS Server so zusammenfassen. Mit dieser Lösung nutzen wir die vielen Vorteile von QGIS Desktop, das heißt das WYSIWYG-Konfiguration der Layer, die breite Symbolisierung und Labelingsoptionen und auch die einfache Datenintegration aus verschiedenen Datenquellen. Mit dem Access Control Plugin haben wir eine feingranulare Rechtekontrolle über wer sieht was und wer kann was editieren. Wir können uns auf eine externe Userverwaltung verbinden und wir haben eine Rechteverwaltung, die kohärent zwischen die verschiedenen OGC-Quellen ist. Damit danke ich Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Wir bleiben gerne zur Verfügung bei Fragen und Sie können auch jederzeit unsere Webseite chem2chem.com besuchen. Vielen Dank.